Ego, können wir die Welt auch nicht retten. Oder was denkst du? Oh man, Bierprodukte. Doppelter Preis, gleicher Scheiß. Ja, Specki. Ja klar, ne? Nach einem harten Tag Arbeit komme ich nach Hause und frage meinen Lieblingen, Schatz, was gibt's heute Abend zu essen? Bier und Gurke, danke, ich hätte dich auch lieb. Die Ego gewählt, wie die Welt auch nicht retten. Ne, Lucky? Nur du und ich, wir werden die Welt retten, ne? Specki, Lucky. Wie die Sticker? Wie die Ausflug? Wie die Schwuppel? Wie die Specki, Lucky? Lucky! Wir essen keine Bierprodukte, ne? Wir kaufen den günstigen Scheiß, ne? Hält uns auch an Leben, ne? Ja... ... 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 Komm schon, die Gurke will die Welt auch nicht retten. Nee, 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 klar, ich komme abends nach Hause nach im Aloche, frag mein Liebling, was gibst du essen? Bio, du Gurke. Oh ja, Schatz, hättest du noch ein bisschen mehr Bio-Gurke? Ja, aber natürlich hätte ich noch ein bisschen Bio-Gurke mehr. Dankeschön. Natürlich will ich das haben, ja. Die Gurke hält dich auch nicht jünger. Alt wirst du genauso wie ich. Wollen Sie Bio? Wollen Sie eine Bio-Gurke? Ja, natürlich will ich eine Bio-Gurke. Komm am Abend nach Hause. Hey, Schatz, was gibst du essen? Bier oder Gurke? Oh, danke. Habt ihr ja auch lieb. Klar. Ja. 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 Ja.